Vor langer Zeit lebten in einem fernen Land zwei Brüder. Der eine war schüchtern und sanft, der andere frech und stürmisch. Tiger! Tiger! Aber das Schicksal riss die beiden auseinander. Ich warne dich, wenn du mich beißt, beiß ich dich auf. Der eine wuchs unter dem Schutz eines Jägers auf. Du kannst nicht die ganze Welt bekämpfen, weißt du das? Der andere mit der Liebe eines Jungen. Tobis Film präsentiert ein außergewöhnliches Kinoerlebnis. Ah, Tiger! An dem ganzen Schlamassel bin ich schuld. Sie haben keine Angst vor den Menschen. Eine Geschichte über die Freundschaft. Senga ist kein Killer und Komal auch nicht. Das Band zwischen Brüdern. Und die Kraft, die uns alle verbindet. Ihr müsst im Dschungel bleiben. Ein unvergessliches Abenteuer. Versprich mir das. Zwei Brüder. Zwei Brüder. Zwei Brüder. acterium